Sali zusammen, wir sind gestartet. Ja, der Herbst läuft ein bisschen anders als sonst. Es gibt Unter relativ misslichen Umständen, aber wir haben jetzt, glaube ich, das Beste können daraus Ja, nein, ich glaube, es gibt eine gute und eine schlechte Nachricht. Das eine ist, dass ich die Achillessehne kaputt gemacht habe in der Sommerpause. Und wir haben das Programm müssen umschreiben Anpassen. Und anpassen auf dreibeinig. Aber der Vorteil ist, wir spielen jetzt schon seit 2 Jahren und es ist für uns jetzt wie wieder eine Premiere. Es hat ein bisschen Premiere-Charakter gehabt. Wir sind echt angespannt gewesen, weil wir einen ganzen Haufen Sachen einfach auch nicht können machen mit dem lädierten Johnny. Er ist auf der Bühne einerseits mit der Krücke, andererseits mit einem sogenannten, wie sagt man dem, es gibt einen Es gibt kein eigentlich heisst, Pirateneinbein. Ja. Und auch der Rollstuhl kommt zwungenermaßen zum Einsatz. Was nach außen, glaube ich, für die Leute einen Mehrwert hat. Das ist wirklich unterhaltsam. Glaube ich auch. Wir haben uns müssen neu auf die einzelnen Nummern einstellen. Das ist wahrscheinlich völlig egal. Deine Kerze, deine Kerze, deine Kerze, deine Kerze. Okay. Ja, lass uns schnell auf meine Plakette schauen. Also. Mein Backstage-Pass. Wenn man hinter die Kulissen schaut, müssen wir ganz ehrlich sein, ist es Sind wir noch nie aufwendig. So glücklich. Sehr aufwendig. Es ist mega stressig zum Teil. Umziehzeiten sind natürlich aufwendiger jetzt. Und es ist hinter der Kulisse also wirklich noch ein bisschen schweißtreibend und hektisch. Aber ich hoffe, wir wachsen da noch ein bisschen rein. Absolut. Und, ja. Es ist auch lässig, dass wir jetzt da das Filmli im Stehen machen. Finde ich toll. Toll! Toll! Toll. Einfach toll! Toll. Nein, da muss man durch. Da muss man durch.